Ja, ein herzliches Grüß Gott auch meinerseits. Ich hoffe, es funktioniert alles. Sehr gut. Danke der Frau Römer für ihren Vortrag und Ihre Ausführungen. Jetzt bin ich in sehr vielen meiner praktischen Einsätzen bestätigt, was wir schon länger probieren aus praktischer Sicht und nicht gewusst haben eigentlich, dass es dahinter auch wissenschaftliche Tätigkeiten gibt. Ja, kurz möchte ich mich vorstellen. Ich bin der Gerhard Kapel, komme aus Schmidreit im Südburgenland. Das ist ein kleiner Ort, der liegt direkt an der Dreiländergrenze Niederösterreich, Steiermark und Burgenland. Und wir bewirtschaften einen Familienbetrieb mit Milchproduktion und Holsteinzucht. Das ist grundsätzlich einmal die Familie. Wir leben 4 Generationen am Betrieb. So weit wie möglich arbeiten auch die Eltern noch mit. Kurz zur Geschichte des Betriebes. Wir hatten früher keine Landwirtschaft. Die Großeltern haben unser Haus gekauft. Der Großvater war Schmied und hat eine Schmiede errichtet. Und wie es im Burgenland üblich war mit der Realteilung, jedes Kind hat ein Stück Grund gekriegt und ein Stück Wald, war der Beginn der Landwirtschaft, ein Hektar Landwirtschaft, 70 Wald und eine trächtige Kalbin. Ja, und dann 1935 bereits ein Wirtschaftsgebäude gebaut, wie man es hier am Foto sieht, für 4 Rinder. 1968 haben dann meine Eltern einen Stall dazu gebaut. 1978 bei der Einführung der Milchkontingentierung hatten wir eine Milchquote für 13.000 Kilogramm. 1993 haben wir einen Milchviehstall dazu gebaut für 38 Milchviehkühe und der Altstall wurde fürs Jungvieh genutzt. Und 2012 ist dann der jüngere Sohn in den Betrieb eingestiegen und wir haben einen neuen Milchviehstall für 100 Kühe mit Nachzucht gebaut. Am Ende, beim Auslaufen der Milchkontingentierung, haben wir eine Quote für 700.000 Kilo gehabt und aktuell melken wir über 1 Million Kilogramm Milch. Der Betrieb, 68 Hektar landwirtschaftliche Nutzfläche, wovon 35 Hektar gepachtet sind. Angebaut werden ca. 30 Hektar Silbermais, 30 Hektar Wechselgrünland und 8 Hektar sind Dauergrünland, 14 Hektar Wald. Im Bestand sind derzeit ca. 100 Milchkühe, 90 Stück weibliche Nachzucht. Die verkaufte Milchmenge in den letzten 10 Jahren lag zwischen 10.300 und 11.100 Kilogramm Milch. Der Betrieb liegt auf 658 Meter Seehöhe, ist im Burgenland der höchstgelegene Milchviehbetrieb. Und wir haben laut AMA-Auswertung 104 Erschwernispunkte. Die verlängerte Zwischenkalbezeit, die Voraussetzungen und Fakten aus meiner Sicht, ist auf jeden Fall eine entsprechende Milchleistung, eine gute Persistenz. Die Fruchtbarkeit darf man dabei aber nicht aus den Augen verlieren. Die öffentliche Diskussion um die Kälberexporte und der Arbeitsaufwand und letztendlich die Wirtschaftlichkeit. Zur Milchleistung, es geht dabei sicherlich nicht um die 7.000 oder 8.000 Liter Kuh. Das durchschnittliche Tagesgemälk einer Milchkuh sollte meiner Meinung nach bei 32 bis 36 Liter je gemolkener Kuh am Betrieb sein. Das ergibt dann im Monat ca. 1.000 Liter Milch. Das kann sich jeder schnell ausrechnen. 20 Milchkühe mit 1.000 Liter sollten wenigstens 20.000 Liter Milch pro Monat verkauft werden. Und das sind dann letztendlich im
circa 10.000 Liter verkaufter Milch pro Kuh und Jahr. Die Persistenz ist für mich eigentlich der wichtigste Faktor, damit sich die verlängerte Zwischenkalbezeit nicht nur rechnet, sondern quasi sogar aufdrängt. Sie war ausschlaggebend dafür, dass wir jetzt vor circa 10 Jahren damit probiert haben. Wir haben Probleme gehabt beim Trockenstellen von sehr guten Kühen. Wir haben Kühe trockengestellt mit 32 bis 39 Liter Milch und folglich in der nächsten Laktation Probleme mit Zellzahlen bekommen. Gar nicht so direkt mit akuten Euterentzündungen, sondern einfach hohe Zellzahlen, die aber 200.000, 300.000 herumgekrebst sind, sind nicht heruntergegangen, sind aber auch nicht in Euterentzündungen geendet. Wir haben dann einen Versuch gemacht, einmal solche Kühe durchzumelken, haben sie nicht trockengestellt. War auch eine Variante. Wir hatten überhaupt keine Probleme mit Stoffwechsel, keine Stoffwechselprobleme, weil es hat den Kühen einfach die Umstellungszeit gefehlt. Es war in der nächsten Laktation allerdings doch so, dass es eine deutlich geringere Milchleistung gab. Es hat keine dieser Kühe, die wir durchgemolken haben, in der nächsten Laktation auch nicht einmal die 10.000 Liter LKV-Leistungen erreicht. Sie waren dann allerdings sehr leicht trockenzustellen. Ich habe hier als Beispiel unsere Kuh Sense. Ist diese Kuh, die auf unserem Betrieb absolut die höchste Einzelleistung, Laktationsleistung, 305-Tage-Leistung gegeben hat in der dritten Laktation 17.400 Kilogramm Milch gegeben und hat 5 Monate lang über 70 Liter Tagesmilch gegeben. Ich sagen muss, das Foto da stand, ist von der Schau, da war es in der ersten Laktation. In diesem Alter haben die 70 Liter Milch noch nicht Platz gehabt. Und es wäre meiner Meinung nach ein Wahnsinn, eine solche Kuh probieren, auch nur irgendwie oder vielleicht sogar mit Hormonbehandlungen oder was der Teufel was trächtig zu bringen. Solchen Kühen muss man einfach Zeit geben. Und es hat sich gezeigt, dass wir bei dieser Kuh am 228. Laktationstag das erste Mal besandt und die Trächtigkeit gehabt haben. Die verlängerte Zwischenkalbezeit darf aber auch keine Ausrede für eine schlechte Fruchtbarkeit sein. Und man muss aber auch sagen, manche Kühe bleiben auch trotz hohen Milchleistungen trächtig. Und da hat man dann diese Probleme, die ich vorher angesprochen habe, wenn die Persistenz passt, dass sie am Ende der Laktation noch einfach viel zu viel Milch geben. Gute Kühe, die früh trächtig bleiben und man sie trotzdem früh besandt, verzichtet man auf Milch mit den hinten Problemen beim Trockenstellen. Ich habe schon kurz angesprochen, wenn man Fruchtbarkeitsprobleme hat, darf man sich aber auch nicht auf eine verlängerte Zwischenkalbezeit ausreden. Das sind schon 2 Paar Schuhe, ob ich es freiwillig mache oder ob einfach die Fruchtbarkeit hauptsächlich aufgrund von Fütterungsproblemen kommt. Auch angesprochen wurde ja schon das Problem, die öffentliche Diskussion um die Kälberexporte, die schadet uns in der Landwirtschaft ganz sicher. Und auch ich bin überzeugt, so wie die Frau Dr. Römer, wenn wir es schaffen, weniger Kälber zu produzieren, kriegen sie vielleicht auch wieder einen Wert. Und wenn wir die durchschnittliche Zwischenkalbezeit nur von 360 auf 430 Tage erhöhen, haben wir schon 20% weniger Kälber. Arbeitsaufwand
Wann verursacht eine Kuh den größten Aufwand? Zum einen ist es rund um die Geburt, die Woche vor Geburt und 3 Wochen danach, bis ihr Stoffwechsel wieder stabil ist. Und das zweite Mal rund um die Besamung bis zur positiven Trächtigkeitskontrolle. Und ich bin überzeugt, ohne es berechnet zu haben, dass der entgangene Kälberwert bei einer längeren Zwischenkalberzeit auf die Wirtschaftlichkeit der Milchviehhaltung viel weniger Auswirkung hat als die gewonnene Milchmenge, die wir am Ende der verlängerten Laktation haben. Wie setzen wir das nun in der Praxis um? Unser Ziel ist, die Kühe mit 18 bis 20 Liter Milch trocken zu stellen. Über 25 Liter wird eine Kuh nicht mehr trockengestellt. Dann melken wir sie länger und sie steht dann vielleicht nur 3 Wochen trocken. Und wir haben sie 2 Kennzahlen für die Rastzeit zurechtgelegt. Das ist zum einen die maximale Tagesmilchmenge mal 2,5. Das heißt, eine Kuh, die 60 Liter Milch gibt, mal 2,5, wird nicht vor dem 150. Laktationstag besamt. Und besamt wird auch erst unter 40 Liter Tagesgemilch. Es gibt sicher genug Kühe, die auch bei höheren Milchleistungen trächtig bleiben würden. Aber da nehmen wir uns hinten zu viel Milchmenge weg. Außerdem darf man eine Kuh nie im Energiedefizit besamen oder versuchen, trächtig zu kriegen. Also ein altes Sprichwort, Kühe, die abnehmen, nehmen nicht auf, hat nach wie vor Gültigkeit. Und das Sprichwort habe ich in einer alten Zeit, in einer Zeitung gelesen, es war im Bayerischen Wochenblatt, wo der Rückblick immer drinnen ist, vor 100 Jahren, und das ist dort in einer Spalte gestanden, wo es im Bayerischen Wochenblatt vor 100 Jahren gestanden ist. Und das hat meiner Meinung nach auch heute noch eine sehr große Aussagekraft. Wir haben einzelne Kühe, auch mit Zwischenkalbezeiten mit über 600 Tagen, und sehe auch hier kein Problem, wenn die Persistenz stimmt. Bin ich froh darüber, was gibt es Schöneres als Kühe mit 40 Liter Milch dahin zu melken und man sich keine Sorgen macht, der überhaupt keine Arbeit damit hat und nicht konzentriert irgendwie versuchen muss, hier die Trächtigkeit oder die Besamung zu beobachten. Die Schlussfolgerung aus meiner Sicht, dieser verlängerte Zwischenkalbezeit ist nicht alles. Sie kann aber richtig eingesetzt ein wichtiger Faktor für die Wirtschaftlichkeit und die Tiergesundheit sein. In diesem Sinne hoffe ich, dass auch für die Diskussion noch die eine oder andere Frage offen geblieben ist, und danke für die Aufmerksamkeit.